Mein Name ist Sandra und ich bin Produktmanagerin bei Etrusco. Bei Etrusco, das klingt italienisch. Es wird zumindest mal in Italien gebaut. Euer Stammsitz ist in Deutschland? Ist in Leutkirch, genau, im schönen Allgäu. Aber Produktion ist hier in der Toskana. Was ein schönes Detail ist hier, das Fahrzeug steht ja auf Gas. Ihr habt 2x11 Kilo und hier unten kann man schon sehen, müssen wir jetzt nicht aufmachen, aber dass die 2x11 Kilo Flaschen so tief auf dem Boden stehen, dass du sie nur ein ganz kleines bisschen anheben musst, gell? Definitiv, also hier wirklich auch bequem, komfortabel, herausnehmbar, einsetzbar, die Gasflaschen, genug Platz für 2x11 Kilo Gasflaschen. Wenn man jetzt in anderen Ländern Europas unterwegs ist mit den Fahrzeugen, dann natürlich auch die jeweiligen europäischen Märkte sind darauf auch abgestimmt, sodass dann auch zum Beispiel eine französische Gasflasche auch reinpasst. Der Adapterschlauch ist dann entsprechend geändert. Das ist aber auch nicht ganz so einfach. Euch gibt es ja mittlerweile in unglaublich vielen Ländern. Der voll integrierte hier, ganz klar, wenn man viel mitnehmen möchte, man kann ihn auflasten. Man kann ihn auflasten, genau, also wenn man möchte, dann einerseits entweder optional auf 3650 oder man könnte auch das große Chassis nehmen, das sogenannte Heavy Chassis und dann hier gleich bis auf 4400 Kilogramm gehen. Ja, Fiat Ducato 8, sehr leise geworden, sehr automotiv. Ich fahre ja zurzeit selber einen Ducato 8, bin ganz überrascht über die Straßenlage, wie toll der fährt. Also Leute, die die Nase rümpfen über Fiat, die sollen erstmal selber fahren. Sag mal, Seitenwände, ist das Alu oder GFK? Aluminium. Aluminium. Man sieht so ein bisschen, ich war mir nicht ganz sicher, was drauf ist, aber Dach. Dach und Heck aus GFK. Dach und Heck aus GFK. Der Unterboden, das Cover jetzt neu kommen, also zum Modelljahr neu gekommen, in GFK Cover, das führen wir natürlich auch weiter fort für Modelljahr 23. Das ist ein Riesenschiff, wenn wir gleich mal reingehen, aber es ist trotzdem noch handlich. Die Länge von dem? 7,40 Meter. Das ist ganz einfach. Da habt ihr die Modellbezeichnung jetzt mal nicht geändert, denn ihr habt sie übernommen. Normal müsste der jetzt heißen i7.4, aber er heißt i7400 SBC. Für was steht das? Also natürlich i für den integrierten 7400 für die Länge, also hier ungefähr mit 7,40 Meter. SBC einfach auch für unsere Einzelbettengrundrisse, das klassische SB, das zusätzliche C für unsere Couch-Variante, also mit gegenüberliegender Sitzgruppe. Ja, und das ist das, was ganz viele wollen. Sie wollen sitzen im Reisemobil wie zu Hause oder wie im Restaurant gegenüber. Wenn du sitzt, schau mir mal tief in die Augen, so nach dem Motto, man sitzt sich wirklich face to face. Als das vor 2 Jahren kam, haben mich die Leute verprügelt, habe gesagt, nimm nie wieder das Wort in den Mund. Mittlerweile weiß aber jeder, was es ist, oder? Ja, das auf jeden Fall. Also es hat sich doch schon sehr etabliert, der Begriff face to face. Ja, ihr seid groß geworden mit Type X. Das ist eine Ausstattungsvariante, die sehr oft geordert wird. Das werden wir gleich mal sehen. Weniger Holz, mehr Flächen wie zu Hause, wie man es kennt aus dem Möbelhaus. Wenn ich da in die Young Fashion Abteilung gehe oder so italienischer Schick und so weiter, kommt das gut an? Ja, also es ist sehr, sehr beliebt auch. Man hat hier wirklich auch so dieses italienische Design, was wir hier eben auch in den Fahrzeugen widerspiegeln und daher dann natürlich auch sehr gerne geordert wird bei den Fahrzeugen. Und ja, wie du schon so schön gesagt hast, wenn man ins Möbelhaus geht, viele kennen das von sich zu Hause, man hat selber dieses helle Mobiliar zu Hause und wir wollen ja auch, dass sich unsere Kunden wie zu Hause fühlen, wenn man mit dem Reisemobil im Urlaub unterwegs ist. Ihr habt eine tolle Webseite, da kann man die Fahrzeuge auch in 3D erleben, aber so ein Video hat natürlich den Vorteil, gerade wenn wir es hier in 4K drehen, man kann viele Standbilder machen, sich das alles nochmal anschauen. Das Thema Social Media hat sich ja für euch wirklich unglaublich gut entwickelt, gerade jetzt während der Pandemie. Viele Messen sind ja ausgefallen und so weiter. Man kann Produkte zeigen, zum Beispiel Specials hier. Ihr habt so Crashboxen hinten, die man einzeln wechseln kann. Das heißt, das ist ein Ersatzteil, wenn ich das mal treffe, oder? Ja, das auf jeden Fall, genau. Also einfach austauschbar, wenn dort doch mal was passieren sollte. Das ist nicht eine Stoßstange, sondern das sind 3 Teile. Dreiteilige, genau. Ja. Und das ist, glaube ich, ganz wichtig. Das Ganze ist nochmal verschraubt. Sollte man eigentlich zum Fachhändler gehen. Thema Dichtigkeit ist ja ein Thema, auch wenn man es trifft. Selber tauschen, aber es geht. Also man kann es tauschen. Man kann es tauschen, aber dennoch natürlich für die Dichtigkeitsgarantie, die wir bei Etrusco mitgeben, empfiehlt es sich, das doch alles über den Händler machen zu lassen. Mach mal hinten auf. Das ist so groß, die Garage. Da kannst du, glaube ich, 8-mal verschwinden drin. Also wenn wir dich jetzt mal schmuggeln würden über die Grenze, das geht locker, denn das ist eine Full-Size-Heckgarage. Ja, definitiv. Also man hat hier wirklich viel Platz, zuladbar bis zu 150 Kilo, also so, dass man hier auch wirklich bequem alles reinbekommt. Die
Garagenklappen auch groß genug, dass man hier auch wirklich bequem alles reinladen kann. Vom Campingtisch über Stühle, über Fahrräder. Kabeltrommel, wie ich hier gerade sehe. Ja, die hier oben muss auch liegen. dabei sein. Da vorne sind die Das ist jetzt der Messebetrieb, der gerade hier ist, aber ihr habt noch einiges an Zubehör drin. Ihr habt Schläuche mit dabei für das Thema Abwasser, um das zu entsorgen. Abwassertank, wie viel? Hier haben wir tatsächlich 90 Liter Abwassertank. 90 Liter Frischwasser? Frischwasser sind wir ja mit Boiler bei 122 Liter. Gut. Dann im Boiler verschwinden nochmal wie viele Liter? 10, 15? Um die 12. Um die 12 Liter. Okay. Du kennst dich echt gut aus. Ich meine, du bist ja Produktmanagerin. Ich habe eben dann gesagt, du bist seit 1,5 Jahren dabei. So viel Zahlen, das ist schon viel, oder? Und jedes ist anders. Jedes ist anders, aber das ist ja auch das Schöne daran. Gott, zeig mal bitte. Das sind die technischen Daten. Wenn du das mal kurz gegen das Fahrzeug mal hältst, dann kann ich es abfilmen. Er heißt i7400 SBC, Modellvariante 2023. Die jetzt schon da sind, Grundpreis 67.999 €. Da kommt die Fracht, glaube ich, noch dazu. Genau. Wie er hier steht, 81.000 €, aber der ist richtig schön ausgestattet, sagst du, gell? Also hier haben wir wirklich viel mit dabei. Also klar, natürlich die Serienausstattung ist schon sehr umfassend. Aber jetzt hier auch noch die zusätzlichen Pakete, die wir hier mit drin haben. Ja, Breite 7,40 Meter ist die Länge, 2,32 nur breit, das vielen entgegenkommt. Unter 3 Meter, das ist auch ganz wichtig, gerade in südlichen Gefilden. 4 Sitzplätze, 5 optional, da werden wir gleich mal kommen. Und das Thema Betten werden wir uns mal live angucken. Da gibt es einige Dinge, die man haben kann, die muss man nicht haben. Wenn einer zum Beispiel sagt, ich brauche die Markise gar nicht. Ich habe sie jetzt sogar weggelassen bei einem, weil sie mir tatsächlich in Südfrankreich übers Auto geschlagen ist. Passiert. Kann passieren, ja. Soll ich dir sagen, wie lange es gedauert hat? 1 Sekunde. Es war wahrscheinlich sehr stürmisch. Nee, es war viel schlimmer. Mein Sohn, also es war hier vorne, war im Prinzip ein Abstützbalken, der war im Sand drin, im lockeren Sand. Und weißt du, was passiert ist? Das Fahrrad ist dagegen gefallen. Dann ist die Stütze weggekippt. Also ich war selber schuld. Wie es halt so ist. Da ist eine Leuchte mit drin. Viele gehen ja hin, rüsten das auf. Du hast ein Tiefrahmenchassis, das ist natürlich genial. Du brauchst keine Stufe, oder? Also hier haben wir es ja so gemacht, durch das Tiefrahmenchassis haben wir hier einen komfortablen auch Eintritt in das Fahrzeug. Und bei unseren Integrierten haben wir hier unseren sogenannten Coupé-Einstieg, also sprich mit der integrierten Stufe im Fahrzeug, was hier nochmal für einen schönen Zugang auch sorgt. Oh, wir haben Camping-like auch viel Staub mitgebracht. Das ist so, das hier könnte auch ein Campingplatz sein, oder? Hier in der Toskana? Könnte auch sein, ja, definitiv. Also. Warte, ich zeige mal gerade den Ausflug hier über die Straße. Wir sind tatsächlich in Italien, das ist kein Photoshop. Ja, wir sind in der Toskana, südlich von Florenz. Man sieht es hier auch ganz schön an den Zypressen und an den Weinbergen hier im Hintergrund. Ich habe gestern auch schon Wein genießen dürfen. Hier gibt es an jeder Ecke. Ja, das ist ein tolles Reiseziel hier. Ihr habt ja begonnen, glaube ich, sogar mit der Vermarktung in Deutschland. Gibt es den auch in Italien? Ja, gibt es auch in Italien, genau. Das ist ja interessant. Oftmals gibt es ja an den Märkten nicht. Er wird hier gebaut um die Ecke? Er wird hier gebaut in der Nähe, genau. Also in San Casciano, ganz genau. In unserem Produktionswerk, das auch natürlich zur Erwin-Huber-Gruppe gehört, wird er produziert. So, und man investiert 81.000 € und kriegt wirklich viel geboten. Das können wir ja mal zeigen. Eine Fußbodenerwärmung, das ist ja so, ich kriege immer schnell kalte Füße. Das geht. Das geht hier, genau. Kann jederzeit optional mit dazu gebucht werden. Aber nicht nachträglich, oder? Nee. Also es ist besser ab Werk. Besser ab Werk, weil die Nachrüstung ist echt ein Problem. Da oben haben wir jetzt ein Hubbett drin. Gibt es das Ganze ohne Hubbett auf Wunsch? Das ist serienmäßig drin bei den integrierten. Ne? Das heißt, dann am besten dann Trennschneider holen, rausschneiden, wenn man es nicht haben möchte. Aber es ist immer mit drin, gell? Es ist immer mit drin, genau. Gott. Ja, es soll ja den einen oder anderen geben, der vielleicht sagt, ich will es nicht, aber es ist alles angepasst darauf. Es fällt kaum auf. Also du kannst sogar, du bist 1 Meter. Ich bin 1,63. Geh mal bitte nach vorne, dass man mal sieht, wie viel Platz man hier drin hat. Das ist irre. Du kannst unterm Hubbett stehen, das könnte ich jetzt nicht mehr, aber da sitzt man ja auch. Ja, also es ist normalerweise sitzt man da, genau. Ich gehe mal gerade einen Schritt zurück, bleib mal da. Und das ist das Face-to-Face. Das wäre der Blick jetzt vom Beifahrersitz. Jetzt gibt es was ganz Tolles, wenn man nur kurz mal Pause macht, dann kann man diesen Tisch noch mal einklappen. Klapp den bitte noch mal ein. Dann zeige ich mal, es gibt ja Dinge, die den Raum einfach kleiner machen. Dazu gehört einfach mal ein Tisch dazu. Und der Tisch kann so schnell verkleinert werden. Den kann man jetzt nutzen. Zum Beispiel Laptop drauf. Hier könnte ich auf die
auf die Fahrerseite gehen. Das mache ich mal gerade, wenn du mal gerade ein bisschen mehr reinrutschst. So, guck mal hier, jetzt sitzen wir beide hier an dem Tisch dran. Ich könnte jetzt hier Kaffee trinken. Du könntest deinen Laptop rausholen, arbeiten. Also du willst immer arbeiten. So, Fernseh schauen. Sollen wir es mal zeigen, wo es losgemacht wird? Das können wir gerne machen. Denn es sieht jetzt aus wie so eine Monitorstele im Einkaufszentrum. Man kann ihn aber drehen. Genau, man kann ihn drehen. Also wir klappen das hier einmal hier runter und ziehen dann den Fernseher zu uns her und drehen ihn dann. Der macht ein sattes Geräusch beim Einrasten. Das ist eine neue Halterung, die mit dabei ist. Die kommt aus Italien. Und wir setzen uns mal hin, dann können wir mal sehen, wie groß der ist. Das ist, ich denke, es ist ein 32 Zoll. 32 Zöller, der hier montiert ist. Und habe ich jetzt sogar schon gesehen in 40 Zoll. Aber der 32 Zoll ist sehr schick. Ja. Also passt. Passt hier perfekt auch rein, gerade in die Nische, die wir hier haben, und kann natürlich auch ein bisschen, füllt es einfach auch nochmal aus, kennt man ja so ein bisschen von zu Hause im großen Fernseher, dass man auch hier bequem unterwegs einen Fernseher mit dabei hat. Setz dich mal bitte hier auf die Beifahrerseite, wir zeigen mal was. Denn man hat hier natürlich den Riesenvorteil, dass das Fahrerhaus erweitert ist um die Vollintegration, die hier da ist. Da entsteht hier so ein richtiges Sideboard, wo du deinen Sekt zum Beispiel hinstellen könntest, den du gerne mit deiner Freundin oder sowas trinkst, die da ist. Hier unten hast du nochmal Fächer mit drin, richtig große. Staufächer, also hier auch wirklich alles Platz, was man so während der Reise hat, auch wenn man so ein bisschen kleinere Sachen dabei hat. Bei der Übergabe, der Händler, wenn der die Fahrzeuge von euch kriegt, der macht eine eine große Kontrolle nochmal, ganz wichtig, weil es kann ja immer mal irgendwas passiert sein, oder? Genau, es wird halt nochmal kontrolliert vom Händler, macht nochmal eine Endabnahme, sodass wir hier dann auch nochmal alles unter Dach und Fach haben sozusagen. Ja, hier vorne sieht man auch die Schönheit der Verarbeitung. Ihr habt da nichts gespart, aber es gibt hier bei Type X immer die Ausführung mit dieser Brushed Edelstahloptik hier an der Seite. Die Kanten sind ausgeführt in so einer, ja, wie soll ich sagen, also hier an der Seite in so einer Brushed Optik. Nicht in der Serie. Ist das Serie? Das ist Serie, genau, diese hochwertige Metalloptik. Die haben wir nämlich auch bei der Küche, wenn du mal rüber schwenkst. So eine schöne Küche hast du auch zu Hause? Mhm. Hast du auch? Ja. So, das ist weiß, Magnolie. Es ist nicht ganz weiß, so ein Magnolienton, oder? So ein bisschen cremefarben, ja. Also schon eher, ja, Richtung cremefarben, aber nicht komplett weiß. Passt auch sehr gut mit den Dachschrankklappen in Hochglanz-Magnolie. Also hier haben wir wirklich ein einheitliches. Die sind oben wirklich in Magnolie, gell? Ja. Was da ist. Habe ich übrigens bei mir in der Küche nicht ganz weiß, weil weiß erschlägt einen irgendwann mal. Ist wirklich so. Auch die Sitze sind sehr hochwertig bezogen. Was habt ihr da für Langzeiterfahrung? Ich gibt es ja jetzt schon 6 Jahre am Markt. Halten die durch, die Sitze? Die halten durch, ja. Also Automotive-Qualität. Das ist Type X, da habt ihr dieses Pferdchen drin. Wo kommt das her, das Pferdchen? Das kommt von den Etruskern, wie unser Markenlogo, sozusagen wie unser Markenname. Genau, damals bei den Ausgrabungen, als das Produktionswerk hier unten in San Casciano gebaut worden ist, sind so ein paar Reliquien von den Etruskern gefunden, darunter auch das Pferdchen. Okay, das heißt, die konnten nicht gleich bauen. Da kam erstmal die Denkmalschutzabteilung und hatte hier ausgegraben. Hier vorne sieht man auch die Integration. Ihr habt Plissés vorne. Ja. Das heißt, du kannst sehr einfach verdunkeln, wenn du mal so nett bist. Mhm. Geh ruhig mal rein. Ich film mal. Hier kann nichts passieren beim neuen Auto. Von vorne? Ja, gerne. Mach mal. Kann auch gerne, sonst die Seiten haben wir ja auch. Seiten machen wir gleich. Das wollen wir zeigen. Wir gehen zur Ruhe, liebe Sandra. Und die eine Seite, in der Mitte treffen die sich per Magnet. Yes, genau. So, jetzt ist genau der. Zu sind sie. So, und das hat funktioniert. Dann hast du die Seitenplissés. Genau. Machen wir einmal hier. Auch das sehr leichtgängig. Was ich heute alles von dir verlange. So, normalerweise können das ja die Fachhändler, die da sind. Dann auf der Seite. Man hat wirklich, ich denke mit etwas Übung, unter einer Minute, ein paar Sekunden hast du alles zugemacht. Hubbett, ganz spannend. Hubbett, genau. Das ist fast noch größer als die Liegewiese hin. Zumindest macht es so ein bisschen den Eindruck. Denn da können locker 2 Personen, wenn nicht 3 Personen, zumindest mal 3 Kinder auch in Längsrichtung schlafen, gell? Kleinere. Ja. Genau, und natürlich auch mit dem Rausfallschutz, den wir hier noch mit integriert haben, kann dann auch nichts passieren. Wenn man gerade die Matratze ein bisschen anlupst, schauen wir mal drunter, da ist ein richtiges Lattenrost drunter, das ist der Rausfallschutz. Und das Ganze ist sehr leicht, wenn es nämlich mal unten ist, das rastet ein. Wenn du mal hochdrückst, ist es schwer für dich? Nein. Also ich kann es mit einer Hand.
bleibt, ist arretiert. Jetzt sieht man sehr schön die indirekte Beleuchtung, die ihr hier integriert habt. So richtig schick ist das natürlich abends, wenn man das Ganze sieht, auch in Verbindung mit dieser Einstiegsleuchte, die die Leute sehr schick finden. Ich glaube, so die ersten paar Sekunden, das kommt sehr, sehr gut rüber, oder? Ja, dieser Trenner, also gerade zwischen Sitzgruppe und Küche, zum einen natürlich eine optische Trennung, aber dann natürlich auch, wenn es gerade dunkel ist, nochmal diese zusätzliche Ambientebeleuchtung. Und das ist eben auch schon etwas, was wir in der Serie mit dabei haben. Schön. Ihr habt gerundete Fronten, auch das nicht ganz billig in der Produktion, aber das muss hier sein, man soll sich ja auch nicht anstoßen. Ich kenne das nur, dass hier, ja, ist er auch, da ist der Mülleimer drin. Ihr habt ein bisschen für den Messebetrieb hier vorbereitet, der Möbelbau, ich gucke mal gerade, 3 Beschläge drin. Ihr habt an den Beschlägen, glaube ich, nicht gespart, oder? Nein, soll ja alles auch fest sein während der Fahrt. Soll halten. So, zeig mal bitte den Arbeitsbereich dort, dass wir mal hoch machen. Also hier einmal ein 3-Flammenkocher. Mit Piezo. Mit Piezo, genau. Also hier, man braucht jetzt auch kein Feuerzeug, um hier einen Herd anzumachen. Wenn du mal gerade drauf drückst. Okay, der Funke kommt. Genau, und hier natürlich noch mein zusätzliches Spülbecken, also separat mit dem schönen Metallwasserhahn, auch schon bereits in der Serienausstattung. Und hier ganz praktisch die Abdeckung für die Spüle natürlich auch als Schneidebrett nutzbar. Niemand traut sich, darauf zu schneiden. Weißt du das? Ja. Weil man sagt, okay, ist eigentlich viel zu schade. Es ist schon ein sehr schönes, aber wir haben dann natürlich hier einen doppelten Nutzen, also kann man sich schon trauen. Okay, kann man so. Dann hat man hier aufgrund der Temperatur nochmal überall Glasfronten mit drin, die die Temperatur ein bisschen abhalten von den Möbeln. Und ja, ihr habt einen Shop, das nennt man den Etrusco Original Zubehör Shop oder so ähnlich. Da kann man Zubehör kaufen für die Rail hier. Ja, genau. Also zum einen natürlich, also diese Multiflex-Schiene, der ist schon Serie mit dabei. Und jetzt hier für diese Haken kann man jetzt zum Beispiel für sogenannte Nespresso-Kapseln oder gibt es hier nochmal, was man einhängen kann oder auch für einen Küchenrollenhalter kann man hier noch zusätzlich über Etrusco Originalteile und Zubehör sich mit dazu bestellen. Wir haben auch Ausziehkörbe, die in die Küchenschränke auch mit eingebaut werden können, sodass man hier dann auch bequem nochmal zusätzlichen Stauraum schafft. So, deine Größe ist interessant jetzt in Verbindung mit der Küche. Du bist jetzt nicht die kleinste, muss man sagen, aber du bist schon repräsentativ für Menschen, die jetzt keine 2 Meter groß sind. Die soll es ja auch geben. Deine Kopffreiheit, versuch mal bitte an die Decke zu kommen. Es geht gerade so, oder? Also ich muss noch nicht auf 10 schwitzen. Aber es ist enorm. Also du hast wirklich große Stehhöhe und kommst gut an die Schränke ran. Mach mal bitte oben auf. Kurz mal reinschauen. Da hast du 3 Beschläge von Häfele drin, die auch hier sehr, sehr massiv aussehen, mit jeweils 6 Schrauben befestigt. Also die sollten halten. Ja. Das Ganze ist extremer Leichtbau, so muss man schon sagen. Also wir versuchen ja so leicht wie möglich zu sein bei Etrusco. Und das fasziniert dich immer noch, oder? wie zu Hause, Softglows. Ja, Face-to-Face, man kann das vielleicht mal andeuten. Ich gehe mal rüber auf die Seite. Zeig mal bitte ungefähr, wie das umgebaut wird. Denn die Lehnen sind dabei, die haben wir jetzt rausgenommen. Aber was ist zu tun? Genau, also wir haben ja hier einen 3. und 4. Sitzplatz bereits in der Serie mit drin. Also es ist einfach so, man muss beide Polster, entfernt beide Polster. Und dann haben wir hier unten sozusagen einen Mechanismus, man klappt diesen weg. Und dann haben wir hier unten ist der Gurtbock versteckt, man nimmt diese zusätzliche Lehne, klappt die ein, nimmt diese Polster von der anderen Seite und kann dann eben auf beiden Seiten einen 3. und 4. Sitzplatz, hat dann auch das Rückenkissen und das Sitzpolster, auf dem man sich dann draufsetzen kann. Du weißt, warum ich frage? Wenn man zu zweit reist, wäre der hintere Platz auch gar nicht schlecht. Weißt du warum? Nach Südfrankreich fährst, ist immer die Sonne so ein bisschen drin. Jetzt ist der ja hier extrem zurück, muss man sagen. Das heißt, wenn die Sonne steil steht, gar kein Problem. Ja. Die siehst du nicht. Aber Leute wollen ja auch mal hinten sitzen oder vielleicht mal irgendwas machen. Da kann man jetzt wirklich einen eingetragenen Gurtplatz hier aus dem Platz machen, gell? Ja, genau. Also man sieht es auch hier schön. Also ist schon bereits mit dabei. Das kann man auch versteckeln, gell? Wenn man das möchte, dahinter. Weil viele brauchen den vielleicht gar nicht, wenn das Enkelchen mal mitfährt. Genau, oder es ist halt gleich praktisch, wenn man dann das Enkelkind mit dabei hat, dann hat man hier auch nochmal schnell einen Sitzplatz umgebaut. So von der Form und Farbe her sehr jung. Wenn du mal gerade alles vorne bitte nochmal aufmachst, dann zeigen wir mal gerade, wie schön die Aussicht ist. Das ist der Vorteil natürlich beim Vollintegrierten. Du hast einfach ein Panorama, eine Größe vorne, die schon fast an den Liner erinnert. Und auch eine
Frontscheibe, die übrigens von Spezialversicherern automatisch mitversichert werden kann. Also das ist immer so eine Geschichte, sollte man darauf Acht geben beim Versichern. Und jetzt wird es auf einmal hell und ich gucke mal gerade hier raus. Jetzt siehst du auch mal das Panorama, was dich wirklich hier entgegnet. Und von der Höhe her bist du nicht zu hoch, aber du guckst über alles so ein kleines bisschen drüber. Guck mal hier, du guckst komplett einmal rundrum, 360 Grad und hast den kompletten Ausblick auf das schöne Fiat Ducato 8 Lederlenkrad. Multifunktion. Multifunktion, genau. Also auch hier das neue 8 Ducato Chassis als Basis für das Fahrzeug. Hier einmal mit Schalter, gibt es natürlich auch mit Automatikgetriebe und höherer Motorisierung. Und natürlich auch hier mit verbaut das Xcent, also unser Multimedia-Paket, auch mit inkludiert mit der passenden Rückfahrkamera. Da kann man auch das Handy koppeln. Hier unten hast du USB-Ausgänge mit drin, ja. Diverse. Und das ist das Bauteil, was ihr anfertigt, damit das so verbreitert wird. Und das ist auch die Breite, die man gewinnt quasi gegenüber dem Originalfahrerhaus. Das ist schon enorm. Gut, auch hier die Frage natürlich, wie kann man sowas darstellen für das Geld? Aber das ist euer Problem, nicht meins. Ihr wollt ja nicht mehr verdienen. Das sind die Sonnenblenden. Guck mal hier rechts. Ja. Die sind klasse, die kannst du ganz runterfahren. Mach mal bitte, das wir einmal kurz sehen. Weil also mein so und dann natürlich hier nochmal komplett. Ja, und nach unten nochmal. Das heißt also, je nachdem wie die Sonne steht, kann man sich das so machen, wie es genau ist. Tiefe Sonne, kein Problem. Dann hast du eine Fahrerhaus-Klimaanlage eingebaut. Die ist Serie? Die manuelle Klimaanlage ist Serie, genau beim Fiat 8. Prima, Freisprechenrichtung mit drin. Dann ja, viele Details. Auch die Tür, was glaube ich auch wichtig ist. Man kann diese Tür öffnen. Das ist ja bei vielen Linern nicht der Fall. Das geht hier. Also wenn ich jetzt mal Diesel tanken gehe, muss ich nicht quer durchs Auto laufen mit den Schuhen. Das stimmt. Also dann kann man gleich bequem hier aussteigen und diese Tür kommt bei uns übers Komfortpaket mit dazu. Ach, die ist nicht Serie drin? Die ist tatsächlich nicht Serie. Gut, weil viele sagen, ich will die gar nicht. Ich will nur eine Tür haben. Warum auch immer. So, wir blicken mal rein. Du gehst mal bitte ganz nach hinten. Kannst du den Fernseher nochmal zurückdrehen, bitte? Einmal mal sehen, wie schnell das geht. Und dann sieht man nämlich diesen wunderschönen integrierten Kühlschrank, der tatsächlich größer ist als du. Genau, also wir können auch mal einmal reinschauen. Also hier natürlich für unsere Presseevent ziemlich vollgepackt mit Wasser. Also man sieht, man bekommt hier doch einiges rein. Also hier unten auch nochmal ein hohes Gemüsefach, hier nochmal ein integriertes Gefrierfach, dass man auch wirklich alles mit dabei hat, zum einen im Sommer, im Winter. Wenn du so nett bist, mach mal oben auf das Gefrierfach. Einmal kurz reinschauen. So, gut, die große Pizza passt nicht rein, aber wer will schon Pizza essen, wenn er in Italien unterwegs ist? Glaube ich, kein Mensch. Der Eis ist immer Platz. Hier hast du Schubladen noch drin? Genau, hier haben wir noch Schubladen, auch hier. Einfach zu öffnen, hier auch schon mit einem Besteckkasten mit dabei und natürlich auch ein Soft Close. Hier auch nochmal ganz viel Platz, also man kennt ja die Schiebeschubladen auch von zu Hause und das war uns auch wichtig, dass wir das auch natürlich in unserem Reisemobil mit dabei haben. Auch Soft Close hier, die Verkleinerung von dem Fenster vor der Küche, das sieht ein bisschen aus wie ein Flugzeug, oder? First Class Boeing. Ja, genau, also hier auch nochmal Funktionalität, nochmal viel im Vordergrund, natürlich auch, gerade wenn man auch am Kochen ist beispielsweise und dann natürlich, wenn man es dunkel haben möchte, ganz einfach schnell in der Rollo hoch. Mhm. Beziehungsweise lässt sich dann auch bequem öffnen, man macht dann einfach Fliegengittertür auf und beziehungsweise das Fliegengittertür runter und dann hat man dann auch schon Wärme und Kochende, eine super Luftzufuhr. Du hast eine große Dusche. Große Dusche, genau. Also hier wirklich auch viel Platz für eine Person. Hier nochmal mit einem zusätzlichen Kleiderhaken, sodass man dann auch mal ein nasses Handtuch aufhängen kann. Genau, Lattenrost herausnehmbar. So, dann kannst du das Kind sogar hinten drauf stellen. Ja. Das ist auch leicht genug, um da drauf zu gehen. Genau. Da ist der Radkasten, gell, an der Stelle. Hier ist der Radkasten, genau. So, und dann kannst du also duschen. Geh mal bitte rein. Mal sehen, 1 Meter und, was war das, 70? 63. So, plus Schuhe, ja, 1,70 Meter, jetzt kommen heute. Plus die Haare oben drauf. Genau. Also man kann auch ruhig 1,90 Meter sein, das geht auch. Das geht auch, genau. Das ist dann auch wirklich Kopffreiheit. Man hat auch hier wirklich Platz als eine Person, also man kann sich auch ohne weiteres dann drehen, wenn dann natürlich die Türen geschlossen sind. Mach mal zu. Das Ganze ist nämlich magnetisch und dann kann ich dich sogar noch einsperren hier vorne. Aber das ist die Transportsicherung, wenn man dann zumacht. Genau.
das hat so ein, ich sag mal, so ein Seidenlook. Ich kann so ein bisschen sehen, dass du da bist. Das heißt, dein Partner oder Partnerin, die sieht dann quasi dich noch, dass du da bist, aber sie muss sich dann gedulden, bis du dann endgültig rauskommst. Und wenn du gar keinen Bock hast ja auf die Leute, dann kannst du nämlich hier die Toilettentür zu einem großen Raumbad machen. Zeig mal bitte. So, dann kann ich einerseits nach vorne abschließen und wenn ich dann wirklich auf niemanden Lust habe, dann mache ich hier noch zusätzlich zu und habe hier ein komplett großes, durchgängiges Badezimmer für mich alleine. Die Sandra, guck mal da. So, ich liege jetzt hier auf dem Bett. Das ist ein Doppellängsbett. Wir zeigen immer mal bitte, wenn du dich mal gerade auf die Toilette bitte mal setzt, auf den Deckel nur, dass man mal sieht, da sitzt man, da kann man sich auch vereinzeln. Den Sitz kann man drehen von der Toilette. Genau, also da kannst du die Beine reinmachen. Also wenn es ganz eng sein soll, das geht. Ansonsten machst du die Tür auf, hast dann eine Ruhe. Kannst hier ja nochmal zumachen, haben wir gesehen. Hier hast du mehrere Handtuchhalter, sehr beliebt. Braucht man einfach. Also man hat ja, wenn man gerade mit mehreren Personen unterwegs ist, dann hat ja jeder doch auch sein eigenes Handtuch. Und hier haben wir dann auch nochmal Platz, auch hier mit den Kleiderhaken, dass man hier auch nochmal ein Handtuch hinhängen kann. Großer Spiegel. Dann ein Designwaschbecken habt ihr euch gegönnt. Genau, das ist auch hier nochmal neu angepasst. Und wenn man dann natürlich nochmal zusätzlich gerade zum Rasieren, zum Schminken benötigt, zum Zähneputzen, ist natürlich hier auch alles mit dabei. Dann hier noch zusätzlich Stauraum, sodass man hier auch alle Kosmetiksachen, Putzutensilien auch alles unterbringt. So, oben ist noch Stauraum in dem Spiegel. Die Seite rechts. So, guck mal hier. Wir haben noch mal zusätzlich viel Platz für Kleider hier drunter. Genau. Mal einmal hier aufmachen, dann kann man hier wirklich auch ganz viel abhängen, reinhängen und man könnte auch von oben noch reinschauen. Geht auch. So, die andere Seite machen wir gleich. Zieh mal bitte aus. Man kann ja hier diese Liegewiese aktivieren. Boah, geht das tief. So, und drüben ist das Ausgleichspolster. Mach's ruhig mal drauf. Mal durchschieben. Ihr habt in eurem originalen Zubehörteile-Shop habt ihr die passenden Bettbezüge da. Die passen genau drauf. Genau, die passen genau drauf auf die Polster. Also die sind wirklich maßgenau auf diese Polster zugeschnitten, sodass man dann wirklich das passende Bettbezug dann auch hat, beziehungsweise das passende Leintuch. Es ist ja doch ein bisschen schwieriger, sage ich jetzt mal, dadurch, dass das ja Sondermaße sind, gerade für das Fahrzeug angepasst, dann passendes Leintuch zu finden. Baust gerade nochmal zurück, bitte. Ihr seht, wie schnell das geht. Das Polster kann man, wenn man es nicht braucht, auch gerade zu Hause lassen. Kann man zu Hause lassen. Die Bezüge sind hier auch abnehmbar, mit dem Reißverschluss waschbar. Also wenn mal das große Malheur passiert mit dem Baby, was mal reinpinkelt, dann ist das kein Problem. Ja, es soll ja vorkommen, habe ich gehört. Ja, ich habe ja selber einen Sohn. So, dann guck mal hier, da ist noch Stauraum. Mit einer rausziehbaren Stange. Guck mal. Genau, also hier auch mal bequem zum Kleidung aufhängen. Toll. Ja, es hat sich doch einiges getan, muss ich sagen. Dann hast du hier diesen Raum hier, das heißt, du hast einen Raumbad. Wenn du jetzt mal gerade zumachst, bitte. Ich will mal gucken, ob ich vollkommen verrückt werde jetzt. Nee, der Raum geht. Also du hast ein richtiges Bad. Ist ja so, es gibt ja schon mal Leute, die zu dritt reisen. Da ist die Tochter vielleicht dabei, die ist vielleicht schon 15. Die will dann nicht mehr, die will mal ganz alleine duschen, das geht. Sandra, Ja. machst du mal bitte auf. So, sie macht auf. Ja, tolles Auto, ganz ehrlich. Genau, was wir hier auch noch Schönes haben, ist auch gerade über diese Schwanenhalsleuchten, die wir hier am Ende sehen. Also gerade am Abend, wenn man im Bett ist, hier haben wir natürlich noch eine USB-Steckdose mit dabei. Also sprich, man kann ja auch bequem das Tablet, das Kindle, das Handy dann auch hier immer griffbereit über Nacht laden. Das Werk ist High-End, also das kann man wirklich sagen. Es ist ganz neu, das Werk, also relativ neu. Ganz viele moderne Maschinen. Auf dem Mikrometer genau wird hier gefertigt. Das merkt man auch in der Verarbeitungsqualität. Spaltmaße sind wirklich gut für die Fahrzeugklasse. Man kann sich wirklich messen mit den ganz Großen, oder? Ja, also wir geben uns natürlich auch Mühe. Wir möchten da natürlich auch mithalten und auch gute Qualität natürlich bei den Fahrzeugen liefern. Komm, wir gehen mal raus, gucken uns das Auto nochmal an.
Also wenn wir irgendwas vergessen haben, guckt es euch selber an jetzt. Wir haben unsere Schuldigkeit getan, wir haben es gezeigt, so gut wie es ging. Noch einmal kurz einen Fliegenschutz zeigen, bitte. Der ist ja auch wichtig integriert. Ja, wenn ich es haben möchte, Händler haben gut vorgeordert hier, der vollintegrierte. Ja, also er ist auch im sehr guten Vorlauf bei dem einen oder anderen Händler. Also wenn da Interesse besteht, dann gerne immer auf unsere Händler zugehen, auf den Handelsplätzen nach. 50 Stück mittlerweile. Ziemlich genau, oder? Wir machen da schon große Stückzahlen dann auch, genau. Komm, ich zeige mal, 50 Händler in ganz Deutschland, dazu kommen noch Frankreich und so weiter. Das heißt, ich finde also mittlerweile in vielen Teilen Europas schon Fachhändler von Etrusco. Das ist so ein bisschen Omnibus-Style, was ihr hier habt. Also das ist die Frontoptik. Das Ganze ist sehr aufwendig, auch in der Fertigung. Das heißt, eigene Bauteile mussten hier gefertigt werden. Der vollintegrierte schon ein bisschen aufwendiger, oder? Ja, das auf jeden Fall. Also was wir jetzt auch hier haben, wir haben einen Kühlergrill, der wirklich extra für Etrusco designt worden ist. Also hier natürlich auch noch mal ein bisschen aufwendig. Was wir auch ganz schön haben, wir haben hier unten auf den schwarzen Applikationen LED-Tagfahrlicht bereits in Serie auch mit dabei. Nee. Doch, tatsächlich. Das macht viel aus für die Optik. Also das ist so. Ja. Genau, und einfach hier nochmal auch die Motorhaube, also komplett alles neu überarbeitet bei dieser i-Front. Natürlich Teile dann natürlich auch, gerade für die Konstruktion, aber auch hier nochmal ein bisschen markanteres, automotiveres Design mit aufgenommen. Der ist flammneu, gerade aus dem Werk gelaufen. Wir haben ein großes Händler-Event hier. Wir werden gleich einen Rundgang machen. Wir werden uns alle Fahrzeuge mal anschauen. Wir haben viele Fahrzeuge auch gefilmt. Das ganz große Novum steht gerade hier. Die Presse hat ihn wirklich unter Beschlag genommen. Gestern hatten wir die Möglichkeit, ihn intensiv zu filmen. Das ist ein bisschen dein Baby mit? Auch ja. Also ich war mit beteiligt, sagen wir so. Der macht doch richtig was her, oder? Also gefällt uns sehr, sehr gut. Auch also komplett die Optik, das neue Design von außen, von innen. Also wirklich hier auch nochmal alles angepasst auf das neue Chassis, also mit dem neuen Radständen. Ne? Ist das der Star heute unter anderem? Unter anderem natürlich also der Campervan auf Ford-Basis, aber dann natürlich auch hier einmal der teilintegrierte, einmal der Van neu auf Ford-Basis mit dabei.